Hallo ihr Lieben, willkommen zum neuen Technikvideo. Oh, ich bin auch mit dabei. Nein, ich verschwinde wieder. Wir haben einen wunderschönen Tag, die Sonne scheint, die Vögel zwitschern. Ich werde mich heute um etwas kümmern, was uns in Marokko passiert ist. Wir sind nämlich ein paar Mal aufgesessen hinten, weil unser Überhang am Fahrzeug sehr lang ist. Das ist nicht so optimal im Gelände und dadurch haben wir uns hinten ein bisschen den Überhang, die Anhängerkupplung ein bisschen lediert und unter anderem die zweite Rückfahrkamera, die funktioniert seit längerem schon nicht und darum kümmere ich mich heute. Also, kommt's mit! So hat das Ganze ursprünglich ausgesehen. Das Metall ist jetzt auch wieder einigermaßen gerade. Da unten drunter ist es noch ein bisschen verbogen, aber ist auch egal. Hauptsache die Rückfahrkamera sieht wieder was. Kabel unten drunter scheint noch in Ordnung zu sein. Jetzt werde ich also reingehen und einmal schauen, was noch so kaputt ist oder ob sie jetzt schon funktioniert. So, die obere Kamera funktioniert. Hier kann ich umschalten auf die untere, die funktioniert leider nicht. Ist mit einem Saugnapf an die Windschutzscheibe montiert und eben beim Offroad-Fahren hat es das Ding einmal runtergeschmissen. Also es könnte sein, dass hier drin eine der Verbindungen auseinandergegangen ist, nämlich die wahrscheinlich zur Rückfahrkamera, zur unteren. Also werde ich hier oben jetzt einmal alles demontieren und dann schauen wir uns einmal an, ob es eventuell daran liegt. So, jetzt habe ich das Ganze da oben zerlegt und ich finde aber den Fehler nicht wirklich. Die Steckverbindungen sind alle in Ordnung. Das heißt, dass höchstwahrscheinlich die Rückfahrkamera defekt ist. Wen wundert's? Es ist ja ein paar Mal ordentlich aufgesessen, inklusive dem ganzen Fahrzeuggewicht. Ich habe eine Ersatzkamera dabei, die werde ich jetzt rausholen und dann werden wir die wahrscheinlich verbauen. So sieht das Ganze aus. Einmal S-Video und einmal Plus-Minus. Und ich habe mir gedacht, ich werde das jetzt einmal hier vorne aufbauen, das Ganze, und probieren, ob diese Kamera hier drin auch funktionieren würde. Und falls sie funktioniert, dann weiß ich, dass es die Kamera ist und nicht am Bildschirm irgendeine Verbindung kaputt gegangen ist, weil der ist ja runtergefallen. So sieht jetzt der Testaufbau aus. Und ich werde jetzt die Kamera an den Strom anschließen und schauen wir mal, ob dann hier ein Bild erscheint am Bildschirm oder nicht. Falls ein Bild erscheint, dann haben wir den Bildschirm als Fehlerquelle ausgeschlossen. Dann kann es nur mehr an der Kamera oder am Kabel liegen. Ich hoffe, es liegt an der Kamera, weil wenn es am Kabel liegt, dann ist die Kamera gestorben, weil das Kabel kann ich leider nicht neu verlegen. Das ist hinter allen Verkleidungen durchs ganze Fahrzeug hindurch nach hinten verlegt worden. Das war ein Horror damals schon und das werde ich sicher nicht mehr machen. Also ich hoffe tatsächlich, dass es an der Rückfahrkamera liegt. Wenn die jetzt funktioniert hier, dann weiß ich, der Bildschirm ist in Ordnung. Dann werde ich hinten die Kamera tauschen und hoffen, dass die Kamera kaputt war und nicht das Kabel. So, ich habe hier das Plus und Minus und hier oben habe ich auch zufälligerweise Plus und Minus. Das werden wir jetzt da anstecken. Hier, einmal hier. Oh, siehe da. Wir haben ein Bild am Bildschirm. Das heißt für mich, der Bildschirm ist in Ordnung. Das sind schon mal gute Neuigkeiten. Hier vorne kann ich wieder alles zusammenbauen. Und dann geht es raus, um die Kamera zu wechseln.
schließen wir da mal die neue Kamera an und dann gehen wir nach vorne und schauen, ob sie ein Bild macht. So, jetzt habe ich ja gerade hinten die Kamera provisorisch angeschlossen. Und jetzt schauen wir gleich mal, ob das Ganze funktioniert. Ah ja. Die Kamera funktioniert, das ist die untere Kamera und das war die obere Kamera, die das Ganze von oben filmt. Hier sieht man die Matte, auf der ich gelegen bin. Und die neue Kamera gibt auch ein Bild aus, sind wir froh. Das heißt, es war tatsächlich die Kamera kaputt und nicht das Kabel, auch nicht der Bildschirm. Das heißt, wir gehen jetzt wieder raus, werden die Kamera fix montieren und dann bauen wir hier vorne auch das Ganze wieder zusammen. Ich habe hier so ein selbst vulkanisierendes Klebeband und damit werden wir diese Verbindungen hier wieder wasserdicht machen. So, die Kamera ist soweit montiert, auch verkabelt. Jetzt werden wir mal nach vorn gehen und schauen, ob die Position passt. Gefilmte Nein. Die Position passt ungefähr, also werden wir die Kamera auch so lassen. Eventuell werde ich es ein bisschen nach unten drehen. So, die Kamera ist fertig montiert. Ich habe hier unten das Schutzblech, was normalerweise oben drüber ist. Die Kamera ist ja kopfüber montiert. Ich habe die Kamera extra gedreht im Gehäuse und das Schutzblech habe ich drunter montiert, damit die Kamera ein bisschen Schutz hat, falls wir wieder mal aufsitzen. So, das sind die Überbleibsel, so sieht das Ganze aus, die kaputte Kamera. Wie man sieht, nach 1,5 Jahren draußen in den Elementen könnte besser ausschauen. Aber ja, ich werde die Kamera, das Gehäuse selbst aufheben, aber diese Blechteile kann man wegschmeißen, die sind stark korrodiert und schon verbogen. So, alles ist wieder fertig montiert. Also noch einmal zur Erklärung, hier oben haben wir ja eine Rückfahrkamera, die zweite hier. Warum haben wir zwei, fragen sich die meisten. Diese Rückfahrkamera hat so ein Sichtfeld. Das heißt, die zeigt mir ungefähr 1 bis 1,5 Meter hinterm Fahrzeug an. Das war's. Weiter sieht man mit der nicht. Die ist genauso eingestellt, dass ich so viel sehe. Das ist quasi eine Einparkhilfe. Und die untere Rückfahrkamera, die sieht einfach nach hinten, wie ein Rückspiegel. Deshalb 2 Rückfahrkameras. Ja, das war's meinerseits. Es gibt zwar sicher noch andere Mini-Projekte,
aber das hier ist jetzt einmal abgeschlossen. Wenn es wieder mal ein Projekt gibt, vielleicht filme ich es und dann zeige ich es euch. Jetzt gibt es ein neues Projekt. Ich habe hier schon seit Ewigkeiten einen Haufen Türdichtungen, D-Dichtungen dabei. Und heute nehme ich mir endlich die Zeit und mache das auch. Heute werde ich mich dem widmen, nämlich haben wir hier eine Regenrinne, die geht nur bis hier. Und ab der Regenrinne bis zum Türscharnier möchte ich die Dichtung verlegen, weil das höchstwahrscheinlich hilft, um die Windgeräusche zu dämmen. Wir haben ab 80 km/h aufwärts schon starke Windgeräusche. Ist jetzt nicht so, dass man sich nicht unterhalten kann, aber es könnte schon fast als störend bezeichnet werden. Und deshalb werden wir das hier jetzt versuchen. Ich werde das aufblicken auf beiden Seiten und dann werden wir sehen, ob es was gebraucht hat. Es ist wichtig, dass man die Dichtung nicht auf Zug hat. Man sollte sie eher stauchen, als einen Zug auszuüben auf die Dichtung, weil sie sonst irgendwann einmal wahrscheinlich sich wieder ablöst. So sieht das Ganze aus. Hier der Hintergrund ist nichts. Ich habe da nicht wirklich eine Auflagefläche. Die Auflagefläche, was vorhanden ist, die ist schon mit der Originaltürdichtung belegt. Also haben wir nur hier quasi die A-Säule frisch abgedichtet. Und dann sieht man hier von außen, wovon ich vorher gesprochen habe. Die Regenrinne ging nur bis hierher und von hier bis hier unten haben wir jetzt eine komplett frische Dichtlippe. Und ich hoffe natürlich, dass das die Windgeräusche minimieren wird. Dasselbe mache ich jetzt noch auf der Vorderseite und dann schauen wir mal, ob mir noch was einfällt. Okay, was passiert da? Gabo? Hallo, was hast du vor? Ich muss schnell was basteln, ich zeig's euch. Also, bei unserer letzten Offroad-Strecke hatten wir ein paar tief hängende Äste. Da hat uns die Kaminklappe da hinten abgerissen. Die habe ich bestellt, haben wir jetzt bekommen und die werde ich jetzt kurz tauschen. Na nu, wer kommt denn da? So, das war eine schnelle Reparatur. Es wird ohne dem unser Fahrzeug auch nicht mehr nass. Ich würde mich freuen, wenn euch das Video gefallen hat, wenn ihr einen Daumen hoch gebt und ihr könnt uns auch gerne abonnieren und sonst bis zum nächsten Mal.